Wenn ihr wissen wollt, wie man einen Ofen anfeuert, perfekt anfeuert, ihn vorbereitet, damit dieser gut brennt und richtig schön warm macht, dann solltet ihr unbedingt dieses Video schauen. Und direkt nach einem kleinen Intro geht es bereits los. Bis gleich. Hallo und willkommen zu einem neuen Tipp auf Tipps, Tricks, Kurioses und Wissenswertes. Mein Name ist Zusch Vinzenz und heute geht es um einen Kaminofen. Und ich werde euch in diesem Kaminofen zeigen, wie ihr euren Kaminofen vorbereitet und wie ihr ein richtig schönes, warmes Feuer in ihm entfacht, sodass ihr gemütliche Stunden vor dem Kaminofen verbringen könnt. Und auch die Hunde sich dann gemütlich vor diesen Ofen legen können. Fangen wir erst einmal an. Hier stehen ein paar Hölzer drin, ich weiß nicht warum. Ihr habt hier erstmal eine schwarze Scheibe. Diese solltet ihr erstmal bereinigen, damit ihr auch einen schönen Blick dann auf euren Kaminofen habt. Und zwar nehmt ihr dazu einfach ein Stück Zeitungspapier, zerknüllt dieses Zeitungspapier und macht es feucht. Dann nehmt ihr das feuchte Zeitungspapier und tupft es einfach in ein bisschen Asche. So könnt ihr nun ganz einfach eure Scheibe reinigen. Wenn der Ruß schon richtig fest ist, dann nehmt einen Schwamm, macht diesen feucht. Als Zaubermittel verwende ich dann Astonish. Das verlinke ich euch unten mal. Und zwar, damit könnt ihr ganz einfach den schweren Ruß von eurer Scheibe noch wegbekommen, wenn ihr die Scheibe nicht jedes Mal putzt und der Ruß dann länger drauf ist, dann geht er ein bisschen schwerer weg. Aber ihr seht, mit Astonish bekommt ihr den ganz einfach weg. Damit könnt ihr auch euer Terranfeld, eure Töpfe und so weiter reinigen. So, jetzt nehmt wieder ein Zeitungspapier und wischt es einfach ab. Als letztes nehme ich dann noch ein Stückchen Küchenpapier oder Zewa, aber Zewa ist ja, glaube ich, eine Marke. Also einfach so ein Küchentuch. Und ich hoffe, ihr könnt es sehen. Die Scheibe ist jetzt richtig schön sauber. Ich drehe es mal zu euch. Na gut, sie hat noch ein bisschen Schlieren, aber sie ist wieder durchsichtig. Und das ist ja das, was wir wollen. So, dann schaut, ob euer Aschebehälter voll ist. Sowas geht gar nicht. Ein Aschebehälter möglichst leer machen vorher. In manchen Kaminöfen habt ihr hier unten drunter auch noch eine Platte liegen. Diese könnt ihr an windigen Tagen hier oben drauf machen. Ihr seht, hier ist sogar Asche drin, damit euch die Asche nicht in der Wohnung oder im Haus umherfliegt. Da müsst ihr mal gucken, und zwar ist das unter der Schublade. Bei einem Hase ist das auf jeden Fall der Fall. So, dann schiebt die Schubladen nicht komplett hinein, sondern zieht sie ein bisschen raus beim ersten Anfeuern. Zieht den kompletten Gift heraus und macht auch den Rost nach offen, also in die Offenstellung. So, Papier haben wir schon etliches drin. Als nächstes nehme ich gerne Tannenzapfen und lege diese Tannenzapfen dann auf das Papier, denn diese sind schön trocken und brennen natürlich dann auch entsprechend gut. So, wenn ihr dann kleines, trockenes Holz habt, das ist jetzt ganz normales Kiefernholz, dann legt dieses einfach darüber und ich packe dann als immer noch so ein, das ist ein Pressbrikett, das packe ich noch dazu, der brennt auch noch recht lange. So, und nun können wir eigentlich schon anfangen, das Ganze anzuzünden. Hier oben müsst ihr darauf achten, dass der Hebel nach oben zeigt, denn dann bedeutet das, dass euer Zug offen ist. Ist er nach links geklappt
oder nach rechts geklappt, dann ist der Zug zu. Das macht ihr, wenn ihr nicht mehr nachfeuern wollt und nur noch Asche im Ofen enthalten, nur noch Glut im Ofen enthalten ist, dann könnt ihr zumachen und die Wärme bleibt dann im Ofen enthalten und zieht nicht mehr nach oben weg. Dann könnt ihr einen Anzünder, einen Kaminanzünder reinlegen, habe ich jetzt aber nicht da, verlinke ich euch aber unten und zündet das Ganze an. Da gibt es auch spezielle Kaminhölzer, um den Kamin anzuzünden, kann ich euch auch mal verlinken. Dann könnt ihr die Tür erstmal anlehnen, wenn ihr möchtet, damit noch ein bisschen Zug reinkommt. Aber ihr seht, es fängt schon an zu flackern. Macht es zu und dadurch, dass die Schublade ein Stückchen rausgezogen ist, entsteht jetzt der Zug von unten und geht nach oben durch. Und jetzt wartet ihr ein bisschen, bis es anfängt zu knistern und dann machen wir hier unten die Schublade dann zu. So, und wenn ihr jetzt seht, dass das Feuer lichterloh brennt, dann könnt ihr anfangen, den Schieber zuzumachen, den Hebel hier unten bis zum ersten Strich reinzuschieben und ja, dann so 2 Minuten später dann euren Rost zu machen. Denn dann muss von unten keine Luft mehr, also kein Sauerstoff mehr reinkommen, sodass das Feuer ganz alleine von innen brennt und schön nach oben abziehen kann. Ja, wenn ihr noch Fragen dazu habt, schreibt sie unten in den Kommentaren. Wenn ihr es anders macht, schreibt es auch unten in den Kommentaren. Vielleicht kann ich auch noch ein bisschen was von euch lernen. Ansonsten verwendet die Bewertungsfunktion mit einem Like oder Dislike, wenn es euch nicht gefallen hat. Schreibt mir aber dann warum. Abonniert meinen kostenlosen Kanal, damit ihr zukünftig keines meiner neuen Videos mehr verpasst. Abonniert auch meinen Instagram-Account, um immer die neuesten Informationen noch früher zu erhalten. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Ciao und bis bald, euer Zusch Vinzenz. Und nun legt euch wieder hin und am besten vor den warmen, flackernden Kamin, so wie es der Hund bereits tut.